report that an unknown organization stole four nukes from an underprotected stockpile near Kazan last night. Sold to the highest bidder, a train now carries the warheads toward an undisclosed location in southern Africa. As much as I need Hawk on this one, the shop wants me to go in alone. So, grad war ich noch in der U-Bahn, jetzt bin ich auf'm Zug. Und die Herrschaften haben irgendwas in Russland geklaut. Und von Russland bis runner nach Uganda. Wartet, der will dumm, ja. Was soll ich machen? Die Massenzerstörungswaffe. Soll ich zerstören? Ja gut. Was soll ich sonst machen? Moment einmal. Ein Kunstschuss. Weg das. Der da hinten. Der mag nicht. Gut. Komm gleich. Komm mit oben. Hua. Oh Gott, ich hab die Leiche geschändet. Tut mir leid. Wer ist denn mit sowas? Geblendet. Bin der Blender der Nation. Wer ballert denn da? Oh Gott, der Hubschrauber. Da ist auch noch. Geht weg. Da hab ich mich selbst geblendet. Scheiße, sieh nix. Geh weg. Ich hab's eilig. Mir sitzt der Heli im Nacken. Pass auf, ich brauch normal die Granaten. Na, die da. Ah, ich hab gar keine. Plastiksprengstoff, brauch ich gar nicht. Scheiße. Mir stellt sich die Frage, kann ich eigentlich speichern? Wie wär's denn mit F5? F5 nicht. Aber F6, gut. Hab gespeichert. Kann aber bloß begrenzt speichern, gell? In dem Fall nur viermal. Komm her. Wer bist denn du? Oh Gott, unterm Springer. Was für ein Schuss. Aua. Wo ist der jetzt hin? Ein Sniper, ha? Kann ich eigentlich dieses Ding da draußen abschießen? Bevor er mich kalt macht. Da ist er. Was ist denn das da? Ach, da ist das Ding schon. Geil. Hab's schon gefunden. Geh mit da rein. Natürlich. Aufschießen. I'll be damned. Only one nuke. Die Missionen sind ja relativ kurz, ha, muss ich sagen. Wo bin ich denn jetzt? Wer is das? Was is das? Bücherei, ha? Was für eine Stimmung. Baby. Hi, John. Nice to see you. Hey, sie freut sich, dass sie mich sieht. Geil. Wer is das? George Foreman. What do you want? Hey, was is das für eine Bedrohung, ha? Er da? Excuse me. Aber was hat er jetzt zum Sagen? Wo kommst du her, ha? Do a Klo. Darf ich mol reinschauen? Bin gern am Klo. Schau dir diese Schüssel an. Geil. What do you want? Mein Gott, alle so freundlich. Ich red mal mit dem da. Excuse me, I'm looking for a back issue of Soldier of Fortune magazine, July '89. I think I can help you. Wo rennst du hin, ha? Ich red mit dir. Kumpel. Was hat er denn da? Ein Darkroom, ha? Oh, schön. Waffen. Der is ein Waffenhändler, ha? Ein Terrorist. Ausschauen tut er so. Schön, immer. Ich mein, der hat einen Atombunker. Hawk. John, sounds like we have our work cut out for us. Three more nukes, each one in a hotbed of its own. What's first? Kosovo. A Serb faction there is fighting again. Just days after NATO peacekeepers left. I'm ready. Then get online. Let's see what the shop has for you. Ja, und jetzt? Was will er? Ach so, ich muss mich einloggen, natürlich. Access granted. Oh, schau dir das an. Geil. Mission information downloaded. Neue E-Mail, ha? An mich. Und mein Englisch is ja begrenzt, gell? Wissen wir ja. Mach weiter. Waffen. Oh, geil. Waffen. Immer gut. Armor. Brauch ich. Granaten brauch ich. Blendgranaten brauch ich net. Bin diesmal nicht als Sam Fisher unterwegs. Knarren. Eine 44er, geil. Die nehm ich. Berserker. Die Combat Shotgun. Und es gibt eine Maschinenpistole. Nemm ich auch mit. Gut, bin ausgerüstet. The NATO bombing has begun. Watch your step. See you at the pumping station. So, ich bin im Kanal, in der Pumping Station, oder was er gesagt hat. Und zwar in Kosovo. Schau her, hey. Oh. Warum brennt der? Was hab ich dem armen Kerl angetan? Der hört doch bloß auf, gell? Warum brennen die? Du mir das verraten? Bin ich denn so heiß, ha? Damit die in Flammen aufgingen. Er brennt auch. Was is mit euch los? Meine Framerate, oh, runnergestürzt auf 30, jetzt wieder auf 60. Das is die Grafik. Wohin? Pass auf, jetzt muss ich mal meine 44 ausprobieren. Was für ein Prügel. Oh, schön. Ein Schuss und Bein ab. Wow. Da gelangt ein Schuss. Wohin? Oh. War ein Facelifting. Ach so, schön, deswegen brennen die. Die haben da eine Gaslaschung. Hört auf, gell? Ich erklär grad. Deswegen brennen die. Gut zu wissen. Wer schießt denn? Wer ballert? Kimm gleich. Get down! Build up water pressure on that side. I'll set a charge. Ach so, er wieder. Was möcht er denn? Jetzt is er fort, mein Kumpel. Namens Hawk. Und der macht scheinbar nur die schöne Aufgaben, gell? Die Drecksarbeit losst er mi mache. Au. Oh, mein Knöchel. Wo will er, dass ich hiegeh? Moment einmal. Soll ich da oben springen, ha? Da oben. Hat sogar eine Leiter gewen. Geil. Und jetzt keine Gegner mehr. Da sind wieder. Wie er rumspringt, schön. Wow. Ich treff nimmer. Amputiert. Das war die Kniescheibe. Jetzt is das da aufgegangen, ha? Geil. Geh ma rein. Okay, alle platt gemacht. Bissel Muni. War nicht löten. Das war das Beinchen. Und da geht's auf. Kommst du her? Muni für die 44er. Mit der kann ich ein ganzes Kommando aufräumen. Ui, was für ein Treffer. Hey, Freundchen. Ja, leise. Muss ich mich konzentrieren. Mit diesem Geschrei kann das nicht. Ein Schuss, dann fliegen die Körperteile. Oder Köpfe. Und es geht scheinbar wieder nach unten. Das Abwasser. Geil. Выйди из машины и смотри за всем. Was ist da los? Geh weg. Brauchst du ein Facelifting, ha? Weg das. Macht um Jahre jünger. Granaten. Was, ich hab Granaten, geil. Aber zu viele. Wird Zeit, dass ich mal welche benutz. Jetzt hab ich das Rohr, hab ich gehaut. Warum auch immer. Au. War nicht gut. Ja, und jetzt? Oh. Aber er schon. Oh, die harte Sau. Der hat die Granate überlebt, aber er nicht. Dann ist er jetzt Fleischsalat. Das war das Haar, gell? Scheinbar. Soll ich da mit, ha? Komm ich da mit? Wobei, der wartet wahrscheinlich, dass ich da uffirenne. War doch zu einfach. Geht durch. Da war ich schon, ha? Er springt immer noch. Er ist am Springer. Oh. Was für ein Sprung, ha? Der hechtet durch die Gegend. Alter, der um sein Leben springen. Bein ab. Zur Ruhe da. Schön. Hör du auf. Dieser Springbock. Ey. Und die Muni geht mir irgendwie scheinbar nicht aus, mit der Knarre. Ja, was ist jetzt? Gib mir Ruhe. Wo bin ich jetzt? Wow. Weg ist. Jawohl. Hackfleisch. Was ist los? Gibt's denn sowas? Ja, und jetzt? Da tropft's. Und da geht's hinter, ha? Aber da komm ich nicht rein. Ja, was jetzt? Die Leiter führt da uff und dann ist Ende. Was blendet mich da? Was ist das? Ach so, die Nummer. Ach so, klar, oder? Doesn't look like a Serbian symbol on those crates. Ein serbisches Symbol. Was, eine Faust? Ein serbisches Symbol. Schau immer. Ja, Freunde. Der Spielverderber. Da gibt's ein Medikit. Oder Rüstung war das, mein ich. We have a new mission for you two. He wants us to take out an artillery piece in the heart of the city. With your expertise, we can win back the town. Forget the captured stealth bomber you're going after. Bomber? Without any significant weapon, I promise you, it is useless to them. You scope out the location of this bomber. Queen Bee must already be on board. I'll take out the gun. Hurry, John!